So, guten Tag, alles zusammen. Hier ist zurück auf der Philippinen. Hier ist jetzt fast 5 Uhr Abend. Und ich schlafe mal jetzt mit Whitey Gassi. Ich zeige euch mal, was hier gibt. Und mal was haben die da so viele schöne Musik machen die da. Ich glaube, die bauen ein Haus. Da gibt ja Fischmann. Ja. Hier laufen wir durch den Dorf. Schöner Sonnenuntergang. Guck mal das an. Wunderschön. Weiter. Langsam. Guck mal, der Sonnenuntergang. Es ist wunderschön. Ne? Sehr gut. May pauhuli na rin ko ulit. Hier gibt auch sehr schönes Häuser hier. Es ist unglaublich. Hello! Hindi ka nga nanood ng YouTube eh. Ulul. The kids, the parad. Uy, ay, kukumaldasaan. Yeah. Mighty come. Kleine Kinder, hier fahren schon Motorrad hier. Unglaublich. Hi. What's your name? My name is Chris. And you, what's your name? Oh, the Honda is so loud. Look mal, there sind so viele kids here. What's up? What happened? How are you doing? What are you doing? I'm filming you. So, yes, Where are you from? I came from Germany. Look mal, das hier, das ist unglaublich hier. Ha? This is so grosse. Ah, so viel. Gusto nga kita yung nagbibingko. Mal, so viel Bananen, no? Where are you from? Oh, kamal, das an sehr schön. Ay, sa kalsada baka kayo masagasaan. Hindi po, dyan lang po. Diese Blumen, das ist unglaublich. Sehr schön, ne? Jetzt sind wir in Durstendorf. Hier ist auch gibt so viele Häuser im Moment. Damals war gar nicht. Masagasaan ka. So, hallo. Saan? Wo ist sie denn? Ay, guck mal, der hat so viele sehr schöne Blumen. Guck mal das an. Guck. Wunderbar. Isama mo naman kami, makakita kami ng German. Anong gusto mo? German or what? Sehr schön. So, gehen wir andere Seite. Weiter. So. Ach gut. Das sind ja pala ganz Plastik. Oh, guck mal das an. Weiter, komm mal. Das ist so viele Hühner. Die ist ja... Ah, der ist zum Campen. Die sind... Campen heißt das ja. Guck mal. Oh, wunderbar. Oh, und das? Was ist das? Grabe, das sind wirklich super Steak. Guck mal, ang daming bahay dito. Ano, kung ikangin ng bahay ngayon rin ng mga nakahilera na rin. Ano? Ha? Eh dati isa lang ang bahay din eh. Oh, pati si Tita Dolly pala. Ngayon patay kayo. Pulitsay. Pulis. I-report ko kayo sa ano. Bingo kayo ng bingo. Grabe si Lola Toyang. Nasaan si Lola Toyang? Sino ba? Si Zelda Barre? Eh, sino ba yon? Yeah. Siya ba yon? Sino siya? Ikaw sino? Pero huwag ka huwag mo na kami ginaganyan. Abay, vlogger kita ngayon. Bingo pa kayo. Nahuli ko kayo. Layo-layo pala ng pinagtataguan nyo eh. Ano bang meron din eh? This is siya kakain rice. Although the underside is rice, no? But guck mal, das ist sehr schön, der Sonnenschein. Ein Sonnenuntergang. Wunderschön. Guck mal, das ist so süß. Warte, guck mal, so ein Baby. Wunderbar. Wow, guck mal das an. Was gibt's denn da?
Was gibt's denn noch hier? Ah, das sind die ganze Ente. Guck mal das an. Wunderschön, ja. Hat so viele Mango. Oh, wunderschön. Aber ist noch klein. Wow. Super. Das ist das Leben auf Land. Die, guck mal das an. Guck mal, wie das Gold ist. Ay, ay, ay. Ja. Sa ate ano haben, ja. Morgen früh hier ist besser. Da ist aber so dunkel. O bukas, anong ulam? Bukas. Dahil kung bil kanina manggang hinog ka, amalis ka. Ay, bumili ako sa bayang kahapon kasi hindi ako sure na meron kang mangga eh. Si per tricycle. Wunderschön, sagalo. Welcome, Malja. Parang ngayon ka nang nalabas yata. Kararating Paano ba nangyari? Kararating ko lang. Hindi na pakikita sa iba't kapari. Siyempre, baka hanapan pa kita ng German yan. Meron kaya, ayun, si Onyong sa labas. Nagbibingo? Eh, hindi, yari na kami magbingo. Ay, yari naman kayo. Ay, doon na. Ay, suwan tayo. Ito mo, susunod. May rest back doon na imaulog. Oo, marami doon. Punta ka, ang dami nila. Nagagalit si Bang. Kaya nga hinahanap. Kaya nga hinahanap. O kaya nga German. Wow! This is prison in highway. It's so loud here. Ang gusto maandihan. Hello ate. Ano po tinda nyo? Napaitan sinatang madam. Ay, ano yan te? Ay, baka? Baka. Ano tawag dyan? Bulalo? Sino mo, Phil? Ano ang sarap? Come on. Tapos na ka lang. Ano po yung tawag dyan? Sinigang? O ano yan? Ano tawag dyan? Ano po dito? Yung lugaw mata. Ayan ang gusto ni Iris. Yan o. Anong laman po? Yung lalagay mo. Itlog? May manit eh. And this one? Yung sabaw yan mata. Wala na. Sabaw na. Tapos ito po, kanin? Kanin ito mata. Kakain ka yun dito. Wala. Dito na lang. Dito na lang naman. Okay. Salamat po. Maiglag. I'm excited. There is so the Hauptstraße. Guck mal, das andere so kleine. Tante Emma, so viele. Guck mal, ganda mir. Hello there. Good afternoon. Good afternoon, kuya. Oh, what's up the ate here? Wow, turun. Only 5 pesos. Oh, it's so expensive. The expensive or cheap? What's that? Lumpia. And this one? Maruya. Ay, Ano akala yan? ko chicken. Parang banana chips din. Ito yung masarap din sa American yan. Ay, may siopaw siya. Sinong ano? Walang chicken. Wala siyang ano. Ay, awan natin halo. Dilalaot. Ay, siyang. At natin, di siyang ada. Okay. Stip aya. Mo. Stip ah. So, may sahat ang noodle. Ang kain gross in noodle. Wala mo yung kamay lang. Madigaro. Kahit Session. Was ist das? Ano yan, te? orange juice. Orange. Orange juice. Nagtinda si kuya. Mahal-mahal eh. Walang tawad dyan. Kuya, dapat may tawad dyan. Ano? 60 dati. Mami, small time lang. Small time. Abay, takpan mo. 70, 80 na lahat. Takpan mo. Okay. Yung sauce niya. Una ipamot. Huwag mong buhusan ng sauce agad. Kasi, Isiparit mo lang ba? Ay, siparit lang. Parit lang ka. Para ano naman. but this one is Lumpia. Lumpia ano? Lumpiang vegetables. vegetable. Ayan ang gusto ni... Ito gusto din. Wala na nito.
magluluto pa. Anong oras matapos? Madali na yung lutuin. Diba? 5 minutes siguro. 5 minutes. Eh, yan na lang lutuan mo kami. Kasi Yan, kakainin ni oo. Iris din yan. Eh, si ano din, si Hanes din. Yan, ganyan. Oo, yagin na. Oo. Yan na lang para hindi na tayo magluluto. Oo. Kuya, lutuan mo kami. Magkano isa noon? Ma'am, tignan ko ah. Bakit titingnan mo pa? Gusto ka tan? Iti dato yun. Kuwan. Amin na. Tan! Ite. Ha? Layo lang bas. Aguray. Ano po? Yung kotse? Yung car? Aguray. Sandali lang. Ayos lang, pupunta kami. Lalabas kami. Ite. Oh, iti. Hindi, Paluto pa yun. Ay, Paluto pa. Ilan yung... Ilan ma'am? 5 pesos each. magkano isa? Pag yung 50 pesos, 10... 50 pesos. Yung 50 pesos, 10 Pieces, na okay. yun. 10. O, 10 po. 50 pesos. Oo, 9... Ite. 90, 100. Oh, das sind so viele hier, so kleine Häuser, guck mal. Und das sind alles Familien. Die sind in einem Grundstück, aber alles Familie. Guck mal das an. Bis dahin. Unglaublich. Aber trotzdem so, aber 2 Autos. Mhm. YouTube mo para may share. So kochen wir hier, ne? Und dann kann ich die machen Frühlingsrolle. Wow, guck mal, wunderschön, ja. Wir haben aber sehr schön hier und da ist auch Getränke hier. Ne? Guck mal, das ist Küche. Ja. Oh, wunderbar. Sehr schön, ja. Wow, die haben hier so eine Alphonse. Wow, unglaublich. Alphonse. Sehr schön. Guck mal hier. Sehr goldig. Das ist sehr. Guck mal das an. Guck mal, der Kuya, der macht Schillen, der schläft. Wow, guck mal, der hat hier ein Gemüse auch. Guck mal das an. Das ist richtig philippinische Leben. Sehr gut. Aber das ist bessere Brücke als den anderen. Ne? Guck mal. Jetzt geh mal darüber. Lala, da ist sehr schöne Brücke. Viel ganz anderes. Ne? Guck. Ja. Da ist der Irrigation. Da ist auch sehr schönes Haus. Ne? Guck. Jetzt geh mal über die Brücke. Aber es ist stabiler als die anderen. Ja. Meron pang gate. Es ist ano kung Tor. Guck mal das an. Und die andere Seite ist ein Reisfeld, ne? Guck mal. Und der Mango wieder. Guck mal, hat das ein schönes Haus. Mal Papaya. So viel Baum. So viel Papaya hängt. Sehr schön. Oh, da lebt auch jemand. Hier hat sehr schönes Haus. Ma, die Ate hat alles. Süßkartoffel, Mais, Wassermelone. Guck, alles, was in Deutschland gibt. Guck mal. Sehr schön. Guck mal, Ate maghalo-halo. Das muss man. So, da ist die typische philippinische Halo-Halo. Guck mal, die Ate, yes. So mach mal Halo-Halo. Das ist original philippinische Halo-Halo. So geht das, ja. Super, ne? Ate, look at the camera. Ja, ja, so sieht er aus. Ja. Hat sie auch Handschuhe an.
Ja, das ist auch gut. Das ist die ganze Zutaten für den Halo-Halo. Mit Saging, Sagu. Ja. Andere weiß ich nicht, was das ist. Wunderbar. Gibt auch hier Supil. Das ist schon fertig gegessen. Ne? Das ist auch Pita-Melone und das ist typische Pangasinan Essen. Da ist Wein, da ist Frühlingsrolle und die Ate hat auch Pansit. Pansit. Kamote Q. Da ist, ich weiß es nicht, was das ist. So viele Barbecue. Und sie hat auch alles hier drin. Buns, ne? So viel. Yes, Sa timang tayo mas timang tayo. Ano kaya lang taon, mayak tulat ang bike.